Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.